Mein Arsch! Auf! Komm, lass mal was essen! Buon Lute! Das ist es! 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 Dierebigen Sie! Dieses? Das war's für heute. Wir haben es geschafft. Wir haben es nicht gemacht, wir haben es zu töten. Wir waren es zu töten. Stell dir mal bist du nervös? Mit deinem Auer runtergesprungen und dich zu sehen. Ach du bescheuert oder was? Es muss sein. Das läuft aber nicht. Mit allem Respekt, wo du bist, aber da ist deine Mauer wieder hoch, Alter. Du kannst doch nicht einfach irgendwie mit dir Backstage spielen. Nein, es ist okay. Ja, würde ich vorschlagen, bin schon cool. Aber lass mir was was. Lass mir mal raus. Das ist im Gegenteil jetzt, ja? Weißt du? Links und dann immer gerne aus. Hier links. Und da sind auch Sanitäter, wenn du dir was gebrochen hast. Was die alles für dich machen, Stefan? Kommt hier rein. Wie hoch ist das der Eis? Wie hoch ist das der Eis? Wo ist der Champagner? Wo ist der Champagner? Ich habe mir auf jeden Fall direkt vorgenommen, den Ort nicht namentlich zu erwähnen, weil da kannst du nur alt aussehen in der Aussprache. Das Witzel-Forst Festival. Ich bin ein Rutsch, Jura. Wir sind auf jeden Fall auf jeden Fall. Wir haben gerade eine Zu-Seite gesehen. Extrem geil. Ja, also... Gut, dass da jetzt noch was dazwischen spielt. Muss man dir ganz ehrlich sagen. Ich bin ein Rutsch. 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 Was überhaupt nicht wegen dir da war. Genau. Was überhaupt nicht wegen dir da war. Darum geht es eigentlich auch. Weißt du, dass wir die Songs Leuten vorstellen, die halt einfach sonst keine Bollerungspunkte gezahlen. Und die vielleicht sogar darüber hinaus noch eine Aversion gegen eine Ex-Mitgliederung gezahlt haben. Habt ihr auch noch dazu. Haben wir die auch gesehen? Wir haben noch zwei, drei Leute, die irgendwas hier eingetragen haben. Ich habe es leider nicht gesehen, aber mir wurde es ganz schwer. Geht da noch was? Geht da noch was? Geht da noch was? Geht! Geht! Stehen die Tage im Fischee, zwei im Sinn und einen Sinn. Ein klares Jein zum Alkohol. Und ich hielt die Schuld im Bösen zu. Bleib ein und schlag. Neusten wir sein letztes Mal auf die Altensee. Mein Jünger hat heute im Arsch bewehrt. Es geht ein Zür. Lass uns geh! Geht! Wird noch mal spannend. Was denkst du von da? Können wir kämpfen oder müssen wir nicht kämpfen? Das haben wir schon gehabt. Das sind immer keiner. Hey, ihr zwei! Was ist denn hier? Jahr glorious ist ein Hurricane. Matthias. Tanner grühen! Na gear übrigens noch. Also, drehen wir sie zusammen! Jawohl! Da kommt wieder hin! Das ist das dritte Mal, dass ich hier bin. Das erste Mal Solo und ich war, ungelogen, schon noch ein bisschen aufgeregt, wie ihr das ganze Ding aufnehmt und ich bedanke mich. Bis da ganz hinten. Dankeschön. Vielen Dank für den Respekt. Musik Auf ins jammertal, sag ja zu neuen Krisen. Auf in ein schlechtes Jahr, heulen wir für den Krisen. Hier riecht den Regen, vor die Wolken, die grau färben. Wollten den Himmel, ohne zu sterben. Musik Ihr seid schon tot, bevor das Schiff versinkt. Steckt mit dem Kopf in Sand, wenn das Scheitland beginnt. Untergangs-Hobie, kollektiv Schweine. Da hilft nur Nihronie. Und dem will mir so bleiben. Nicht, dass ich mehr kann. Das ist Angst am Berg. Du harvarierst in meinen Tränen mehr. Jetzt ist es nicht erkannt, doch du kannst nichts mehr. Du harvarierst in meinen Tränen mehr. Der tiefer Mann in Scheiße steckt, desto süßer sind die Pläne. Von Neu-Hosen-Kavalieren. Mit Kuschelweichen gehen. Im Klub der Versagers verlieren das Konzept. Er hat das unantastbare Recht zum Scheitern in der Untergangs-Hobie, kollektiv Schweine. Da hilft nur Nihronie. Und dem will mir so bleiben. Wärts uns nicht mehr kann. Das ist Angst am Berg. Du harvarierst in meinen Tränen mehr. Wärts uns nicht mehr kann. Und du kannst nicht mehr. Du harvarierst in meinen Tränen mehr. Wärts uns nicht mehr. Wärts uns nicht mehr. Wärts uns nicht mehr. acabar ab! Gr cheese und slider. Spiegelweinen. Hoe ges Techias? vielleicht noch keine, die wir können. Kranken immer ein Tränen mehr oder nicht. 할 judgement und Vorseee in das Cafie. Dass wir überall bald arbeiten. Wackel, steig mit mir Hättest du dich erkannt, dass es hekt am Berg Du harbarierst in deinem Tränenmeer Hättest du dich erkannt, dass du kannst mit mir Du harbarierst in deinem Tränenmeer Du harbarierst in deinem Tränenmeer Du harbarierst in deinem Tränenmeer